Hi Leute, ich möchte euch heute nur ein kurzes Unboxing zeigen. Und zwar habe ich am Freitag noch einen Brief erhalten. Und schauen wir mal, was drin ist. Und zwar habe ich mir über eBay ein kleines altes Victorinox ersteigert. Mit einem alten Kreuz. Alu-Griffschalen. Was leider aber der Fall ist, das hat der Verkäufer auch dazu geschrieben gehabt. Ihm ist die Klinge mal abgebrochen und er hat es nachgeschliffen. Das Messer ist ziemlich stumpf im hinteren Bereich, hat zwei Klingen, ein Layer, und ich werde jetzt hergehen und werde mal schauen, ob ich nicht von der Firma Victorinox da eine neue Klinge erhalte. Das heißt, ich werde es in das Kundencenter schicken. Die kleine Klinge ist so hingehend noch in Ordnung. Dann schauen wir mal. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag und wir sehen uns wieder. Ciao.